Was wäre das Weihnachtsfest ohne der Weihnachtslieder? Die gehören einfach dazu, um uns in Weihnachtsstimmung zu bringen. Und egal in welcher Sprache sie gesungen sind, ja, die Adventszeit und die Weihnachtszeit gehört ihnen. Und auch da gibt es eine große Geschichte, wir haben da ein bisschen recherchiert. Zum Beispiel das meistgespielteste Weihnachtslied, der meistgespielteste Song. Ich glaube, da ist fast jeder drauf gekommen, ist Last Christmas von Wham. Vor fast 40 Jahren ist er getextet und komponiert worden, war nie ein Nummer 1 Hit, aber darf natürlich auch in keiner Weihnachtszeit und in keinem Haushalt fehlen. Und auch wenn er sehr polarisiert, spielen und hören tut ihn wirklich ein jeder. Das meistverkaufteste Weihnachtslied ist White Christmas von Bing Crosby. Ja, und über 50 Millionen Mal hat sich dieser Song verkauft. Er ist aber rund 500 Mal gecovert worden. Also hier hat es einige Versionen gegeben in ganz vielen Sprachen und insgesamt ist White Christmas über 150 Millionen Mal über den Laden gegangen. Das einfachste Weihnachtslied. Der einfachste Song ist Feliz Navidad. Warum? Es hat nur 3 Akkorde. Ja, also einfach zu spielen und wenn sich einer den Text nicht so gerne merken mag, auch einfach zu lernen. Denn es besteht eigentlich nur aus Feliz Navidad, also frohe Weihnachten und I wanna wish you a Merry Christmas. Ganz leicht zum Mitsingen. Ein paar andere Textzeilen, die können wir vergessen. Also das ist der Hauptaugenmerk dieses Songs. Ja, und das bekannteste Weihnachtslied, das kommt aus Österreich. Und das ist natürlich Stille Nacht, Heilige Nacht. Komponiert aus dem Jahr 1818 stammt das schon, aus Salzburg, da ist es das erste Mal im uraufgeführt worden und heutzutage kann man es in 300 Sprachen singen und hören. Also weltweit das bekannteste Weihnachtslied Stille Nacht, Heilige Nacht aus Österreich ist garantiert auch unter jedem Christbaum zu finden. Ja, aber auch die Steiermark hat eine große Tradition. Und da denke ich nur, wenn man in der alten Stube gesessen ist, was hat man da gehört? Zum Beispiel, es wird schon gleich dumper oder jetzt ist der raue Winterton. Und die steirische Tradition, die steirischen Weihnachtslieder, die werden in Graz gesammelt. Hier gibt es ein Büro für Weihnachtslieder, das feiert übrigens jetzt sein 30-jähriges Bestehen. Und wenn man da ein bisschen rumkramt, da gibt es über 8000 Titel, die auch eine große Geschichte haben. Und man mag es kaum glauben, das älteste steirische Weihnachtslied, das kommt aus St. Peter ob Judenburg. Jetzt ist der raue Winter da und ist schon 1831 komponiert worden. Ja, und dann gibt es auch noch Der Heiland soll kommen, der Song aus dem Salzkammergut aus dem Jahr 1870.